Du hast Bilder, Sprachmemos oder Texte verstreut und weißt nicht, wie du alles kombinieren sollst. Multimodal plus generative KI laut Corp-In in der Schweiz ein Top-Trend 2025. Markt wächst rasant in DACH. Stell dir vor, du sagst, erstell mir Promo aus diesen Fotos und Sprachnachrichten. Und es ist fertig, in Sekunden. Ich war überrascht. Ein Foto plus kurzer Toninhalt und zack, ein fertiger Content. Hat mich richtig inspiriert. Multimodale AI-Inhalte sind gerade im DACH-Bereich voll im Kommen, besonders in Startups und Marketing. Studien aus der Schweiz zeigen, immer mehr Firmen nutzen das. Nicht nur Tech, auch KMU und Agenturen. Was würdest du daraus machen? Präsentation? Story? Ideen? Schreib's in die Kommentare. Ich bin gespannt.